37,80 Euro ein Hähnle mit Kartoffelsalat. Bitte sag mir des nomol. 37,80 Euro. Wie viel hast du für dei Hendl zahlt? Des is a halbes Hendl. Is eich des alle bewusst? Auch wieder, es ist übrigens ein Bio-Hähnle. Möchst ja gar net wissen, was die Bio-Hendl alle herhaben. Was is des Nächste? Muss ich fürs Pissen gehn aa 30 Euro zahlen oder was? Nix gegen eam, der wo des macht. Und weißt, was des Schlimmste is? Schau mir den Kollegen da hinten an. Der zahlt dafür 15 Euro. Für des, dass er halbert Schaummass kriegt. Die Preise vom Oktoberfest. 1 Liter Bier, 15,60 Euro. Also in meine Augen kriegst du drei Kisten Oettinger. 1 Liter Wasser, 10,50. 1 Liter Spezi, 12,30. Kaiserschmarrn, 25,80. Also da glangst du an Kopf. Kasspatzen, 18,80, ja, der gute Emmentaler Kass. Eine Wiesntischreservierung, 1000 Euro. Da hinzufahren und sagen, hey, es ist so griebig und es ist so toll und ich lieb diesen Bavarian Lifestyle. Am fetten Scheißdreck!